Sinn von dem, was wir hier tun bei InterSleep, ist zu schauen, welche kleinstmögliche Therapie unseren Patienten hilft. Das muss eben nicht immer die Überdruckmaske sein, diese CPAP-Therapie, die per Luftdruck die Atemwege auf- und freipustet. Oft reichen auch besondere kleine Zahnschienen, die den Kiefer nach vorne schieben und dadurch den Luftweg offen halten. Eine Zahnschiene, wenn sie indiziert ist, wenn es der richtige Patient und die richtige Therapie sind, ist eine viel kleinere, viel weniger aufwendige, viel komfortablere Behandlung als eine CPAP-Therapie, wo letztendlich eine Maske, ein Schlauch, ein Kompressor, ein Stromanschluss immer nötig ist, um einen vernünftigen Schlaf zu gewährleisten. Eine Maskentherapie bei Schlafapnoe ist sehr wirkungsstark, aber im Alltag doch ziemlich hinderlich. Bei Schienentherapien hat man einen deutlich komfortableren Alltag. Man hat ein kleines Döschen, ein kleines Teil wie eine kieferorthopädische Apparatur letztendlich, die die Kinder haben, und hat darum einen ähnlichen Effekt, wenn der Patient dafür geeignet ist. Es geht eben nicht bei jedem. Und ob ein Patient geeignet ist für eine Schienentherapie, ob ein Patient geeignet ist für eine Maskentherapie oder ob er eine Hals-Nasen-Ohrenärztliche Operation braucht, ist genau das, was wir bei InterSleep herausfinden.